Isch doch scho viel Geld, wo? I found it! Juhu, wo? Dort, wo Warte, kann ich's steht irgendwie- zeigen. Oh, das Ja. ist ziemlich sinnlos gewesen, als wir probiert haben, dort drauf. Get your items back Wo bist du dort. jetzt? Hier. Und wie kommt man Da, jetzt da? und dann Ah, da hingere, kann man hier noch weiter hingere. rauf. Ah, fail. Was? So. Hat schon. Hey, muss man echt unter? Im Fall, es kann sein, dass man unter auch noch müsste ein Level betätigen. Dass man dann hier auf den roten Wollblock kann, aber sonst kommt man ja gar nicht weiter. Ah, das Texture Pack ist so awesome. Wo Gille. kannst du jetzt durch, Janu? Hat jemand von euch die Empfindlichkeit Hier. ein bisschen hoch? Wieso? Ich höre mich ziemlich häufig wiederholen. Ich kann es normal eben. Moment. Ah, fail. Okay. Ist besser. EU. Nein. Ah, Oh. das scheint auch nicht funktionieren. Ich hätte nicht gedacht, dass man so weit kann kumpen. Wow! Ey, etwas hauen Huren. Bei mir nicht. Ja, Bin ich's? Ja, wenn es jemand von euch hoch oben hat, dann gehört ihr es auch nicht doppelt, dann gehört es doppelt. Was läuft? Hey, wie kommt man so weit, Mann? Warte, aber. Ja, Der was zweite seht ihr? Sprung ist. Der ist ja anders weit. Was, der hier? Oder der weiter? Der weiter, ja. Ne, vorher habe ich noch fein geschafft. Nein, du Spasti. Ne, Wieso? Oh, fail. Hey, wir haben so eine Adventure Map gespielt, wo man mit Schildern die Leute und die Viecher unten weit hat können wegspicken. Das hat normal aufnehmen. Ich habe es geschafft wieder. Das haben wir ja nicht versucht, gell, Demo? Hey, Kommt Der jetzt nächste sicher. ist aber noch schlimmer. Also, der, Ja. Endlich. Ah, Ja, der nächste geht einfacher, denkt mir. Wirklich? Nein, mir Ich denkt, das ist schwieriger. Ist einfach gar keiner von beiden. Oh, hoppla. Oh Yes. shit. Ist auch nicht. Ist. Hey, das Zoomen im Optifine finde ich noch geil. Nein. Wenn es mal Update ist. Hey. Wo da einfach gut Schläge. Geht durch Wollen runter. Sie auf die Fresse? Oh, mir ist ja eine Wollt Fackel ihr abgeholt. den totalen Krieg? Jetzt heisst Aber er wieder endlich- Scheiß Nazi. Nein, Oh, also so mit der nächste auf dem Rot, also der zweite Rot ist immer viel schwieriger. Ich finde nicht. Ich finde schon. Oh, der ist echt nicht einfach. Ja! Nein! So der Pisser. Oh. Ah. Siehst du nicht mehr, wie lange das wir aufnehmen, Fabo? Nein, ich sehe es einfach an meiner PC-Uhr. Was? PC-Uhr, lol. Okay. PC. Go. Ah, ey. Ey, Ich baue die Leiter ab. geht doch. Grusiger Ben. Weißt du, du hast einen Block hinter dir. Ja und? Oh, da ist auch noch ein Torch. Jetzt wird es langsam dunkel. Nein. Oh, fail. Grusige. Nein! Yeah, das gefällt mir. Man kann von 100 Leuten abschlagen. Nein! Das ist so ungefähr, was man heute Fail nennt. Hey, schafft man sich der andere gleich auf den nächsten Block rauf? Hey! Du hättest nicht müssen schlagen. Double Kill. Hey, ich darf zuerst rauf. Hey. Oh. Der Move.